Livio, ich habe eine Frage vorbereitet, oder respektive ich habe eine Frage an dich. Du hast ja vorhin gesagt, du rappst, oder? Ja, voll. Ich habe dich das noch nie gefragt, auch privat. Wie bist du eigentlich zu Rap gekommen, respektive Hip-Hop, so zu dem ganzen Zeug? Weißt, wie bist du zu dem Die gekommen? Fragen Keine Ahnung. Aller Fragen, warum? Warum? Das ist eine Frage. Ich habe mir die schon mal. Ich habe gewusst, dass du die wirst stellen oder irgendjemand von euch. Darum habe ich die mir schon ein paar Mal durch den Kopf gehabt und ich habe immer selber irgendwie fünfmal müssen überlegen. Aber ich glaube, so der Punkt war so, ich habe immer gehört, so, der macht Musik. Der macht Musik. Ich habe mir das angelost. Also jetzt von Kollegen oder von realen Rapper in dem Sinn? Reale Rapper habe ich einfach im Allgemeinen gefühlt, habe mitgerappt. Weißt du, so Song, keine Ahnung, Bro, ich habe Pascha gelost. Nachher, ich habe so Pascha mitgerappt da. Paris Freestyle oder so, Bro, ich kann auswendig. Weißt du, was ich meine? Du ja auch. Ja. Es ist einfach so Songs, wo man mitrappen kann. Ich habe